Hallihallo Lava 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 Wir wollten euch aber einen schönen Sonntag wünschen Wir stehen hier immer noch rum in New Jersey und hatte eigentlich meine Frau hat mich jetzt auch schon dreimal gefragt ob ich nicht nach Hause kommen will aber ich wollte eigentlich noch eine Ladung haben für für runter nach dem Süden Hier mein Kumpel ist auch der Meinung dass wir vielleicht noch bis Montag warten dass wir eine Ladung kriegen nach Süden Somit mache ich mal ein Reset hier in New Jersey Der hat recht Der hat recht Scheiß Wetter, Regen Nix los hier Regen Regen Da haste recht mein Freund Da haste vollkommen recht nochmal so ein kurzes Video zwischendurch Naja ich sag schon mal tschüss Und Naja Was soll ich so groß jetzt noch weiter erzählen Kann ichs weiter erzählen weil es nichts gibt zu erzählen Wir sitzen hier rum Der eine liegt rum Der andere sitzt rum Und Und wir gucken Fernsehen Naja So ist das halt Also Ich denke mal Wir hören uns Sehen uns nächste Woche wieder Und Bis dahin Im Fernsehen kommt auch nöcht Und Bye Bye Bye